What is the name? Wie heißt das? Grog. Egbert sagt, braucht für das Ding an. The angels sing, a king was born today. Ich muss noch mehr haben. Thank you for watching. Okay guys, welcome back to another vlog. It's my Oliver Gemica with Dad Egbert. Hi. So, was können wir jetzt machen? Ja, wir machen jetzt einen neuen Sitz Neuen für was? Your Motorbike. Für mein new motorbike. Ja, dass du sitzen kannst. Warte mal. Hallo. So, si Dad Egbert ay bumili siya ng bagong upuan kasi 'di ba yung upuan ko ay medyo mahaba talaga, hindi ako makapag-stand if ever what happened, mas okay na kung ano ba. It's better na safe than sorry, no? So, So, ngayon, hier, bumili siya ng hier. second. Die müssen alle raus, alle. So, Ist das die Rastogikab? ja, Das ist, den machen wir jetzt passend. das ist nicht neu, oder? Nein, wir machen ihn aber schön. So, Okay, das ist aber schön. wir brauchen, Okay. the motorbike is for normal people, not for so small like Oliver. He has short legs. Sakit, sakit He's two short legs. Sakit yung magsalita. So, Das... Sakit yung magsalita, ha? siehst du hier, da, Sabi ko guck talaga hier, hier, guck, hier, Warum da, willst du das weg? alle lösen, so, Warum denn? damit wir den Bezug abmachen können. Wir machen den Bezug ab und wenn der weg ist, dann machen wir es flacher, Okay, more flat. okay. Und dann, was willst du jetzt machen, du? Du machst das da, Ja, und du, was willst du machen? ich mache was anderes. Du machst die alle raus. Da kannst du anfangen, hier so. Ja, mach das schnell. Ne, das ist dein, hier, guck hier, da. Hier, Karas haben ja immer gesagt, du sollst was lernen. Ja. Learning by doing. Ja, ito para ako kunin daw kagay sa mga ganito. So, Ja, dann das mache ich. so. Und wenn das so ist, dann hier Es gibt noch. aufheben. Nicht, dass sie runterfallen. Ja, und was willst du denn machen? So, alle raus. Okay, dann mach das. Das ist schon angefangen. Ja, ich kann das ja. Du musst nur lernen. So, Du hast schon alles gemacht. ja, so Mach muss es das so weiter. fertig. Also, Joke. Ganito pala siya. Kukunin itong mga ganito. Oh. Kita niyo. Dapat makita niyo talaga to. Hello. Dad Egbert, Dad Ove is the... He's waiting for his food. Ove, Ishab Gisag, you are waiting for the food. Ito, kukunin ka guys. Oh, mga ganito oh. Nakita nyo ba? Hindi siya masyado makita, no? Ganun lang vlog. Tapos, dahil masakit ka magsalita, Dad Egbert, ito ang gagawa nito. So this is a Hevek. Here, this one. das kannst du drin lassen. Dann kannst du jetzt mal vorbeigehen. Ja, guck mal. Ja, du machst das doch wunderbar. Und next und next und next. Round, round, round. Ne? Drum. So kiss me under the mistletoe, over the right, pay for December snow. Lord has been praying, but it's time to let it go. But for now, Merry Christmas, Will. Tapusin lang natin to kagay sa magpa-music ako para maganda ang vibe sa bahay. Wow, Dad Uwe will make a
Christmas drinks, na? For us. Maybe. What is the name? Wie heißt das? Grog. Ist das ein italienischer Name? No. Grog? Ich glaube, Grog daw ang pangalan. I don't know. I don't know. While Dad Uwe make drinks for us, Egbert is busy. Immer busy. Dad Egbert is busy. It's busy. Because today is a Nicolaus Day. Nicolaus Day? So you are my Nicolaus. Wo ist meine Zipfelmütze? Meine Tiere. Oh, oh. I thought Nicholas give some some gifts, some drinks, and now Nicolaus make it at this moment of time. This moment of time. And Andy, what's for you? Der ist auch busy. Ich habe etwas für Andy gekauft. Wait. Ist das ein Glühwein? Ja. Das ist von Glühwein. Wait lang, wala ako na pagkain for Andy kasi nagbili ako sa kanya, di ba? Come, Andy. La, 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 la. Andy, here. Andy hat Angst. Danke schön. Ayan, bigyan natin siya. Oh, ayan. Do they know it's Christmas? Have it all. Ah. It's Christmas time for you and I. Familia Gemiker. So. Gemiker family, Merry Christmas. Genau. Wir wollen We will make a photo together, the Christmas, no? Family photo for Christmas. Alles. Mit diesem unrasierten Standard. Ja, ja, ja. So, nimmt einer das auch weg, wenn ich das angehe, bitte. Weiter. Was alles? Das ist warum ich umlegen. Was soll denn weg? Einmal Do they know it's Christmas? Jetzt zu dir hin. So. Ja, may ginagawa ko sila. Der ist noch höher. Ist das Deutlich neue? höher. Ist Jetzt das höher. neu? Genau. Höher, schneller, weiter, breiter. Ist das neue, Over, Egbert? Nein. Wo ist denn alte? Keller? Willst du das verkaufen? Nein. Also, wie viele Leute sind wir? 2. 1, 2, 3. Ja, 3. So, wenn wir zu dritt fahren wollen, wie viele Scooter brauchen wir? 2. Das ist gut. Ja? Egbert sagt, du brauchst für das Ding keinen Führerschein. Aber das ist nur für mich. Ist das für mich? Bist du wirklich? Das ist für uns, das ist Firma. Ah, für uns, ja. Aber, Vielleicht auch Gäste. aber du hast 2 gekauft. Oder nur 1? Ja, was ist mit Joey? Auch Joey. Wow. Das ist, wie heißt das? Wow. Scooter? Boah. Scooter, no? Niron. Ruler? Scooter. Scooter Rulo. Yeah. Kailangan makita natin para pang thumbnail, makita ang lahat ng pamilya. Na. Do they know it's Christmas time? Oh, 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 So, now, oh, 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 oh. And now, what are you going to do? ein bisschen ausbessern. Wo ist man kann nicht sitzen. Ja? Kann man hier nicht sitzen. Nee, das Ich würde Alte denen Leute mitteilen, wollen dass sitzen. das Ding leider so beschädigt ankam, zu welchem Nachlass sie den Bereich Guck haben, mal, guck mal. Ist noch Ruhe. bevor du es zurückschickst. Uwe, guck mal. Ja, Balance, nur Balance, oder? dafür ist es gedacht. So Hose, no? Das ist ein Hose.
Vielleicht machen wir mal ab, oder? The price of this is for my farmhouse. The price of the scooter. Ja, so teuer wird auch dein Farmhaus nicht werden. Yeah. So, what's next? Amaretto? Ist das mit Sahne? Was? Sahne auch nicht. Nein, noch nicht. Noch Willst du nicht. Sahne haben? Nee, ich frage nur. Guck mal, Ding. Du kannst nur was. Da sind richtige Macken drin. Überall. Du kannst nur heute keine Probefahrt machen. Warum nicht? Warum nicht? Bei diesem Wetter. Bei diesem Wetter niemand. Ja. Andy, Andy, what is wrong? What's wrong with you? What's wrong with you? This Navidad. Mary's born child, Jesus Christ was born on Christmas Day. Hark the hymn, the angels sing, a King was born today. Mary's born because of Christmas Day. Jesus Christ. Bakit photo? Igbert, bumis do. Come here, may makin kami siya photo. Igbert! Nein! Bumis yung da! Come here. Da ist man da. 1, 2. Hallo. Nein, give back. Please give back. Also, ich muss in die Maschine. Ja, Hallo. aber das ist mein Kamera. Ich weiß das schon, dein Plan. Guck mal. Come guys. They cannot see you. Because of Christmas Day. Because of Christmas Day. Hark the hills, the angels sing, a King was born today. So, your drink is finished. Finish or not finish? Pass your drinks. Das ist kein Grog geworden. Some ingredients are missing. Oh. So I make Glühwein special Gimmicker. Oh my Lord. Oh my Lord. So, Yes, sir. einen nimmst du dir, einen nehme ich mir und dann gehen wir ins Wohnzimmer. Yeah. Guys, punta kami ngayon sa Vonsema kasi mag-inuman daw kami. Ade! Deng! Guys, what are we going now? Wow! Did you buy this in Italy? Nein, das habe ich aus dem Internet schicken lassen. Ah, in internet? Wow, from Roma. Galing po sila kasi sa Italy. So that's why we have a gift from Italiano. Deng. Andy is so happy. Bist du glücklich, Deng? Er hat mir viel mehr. Ach, da ist noch eine Tüte. Nee, ist keine. So,
Das ist alles für mich? Mein Gott! Also das und das hatte ich mir ausgesucht. Das ist meins. Du kannst dir auch zwei aussuchen. Aber wir Zwei? haben noch mehr von denen. Ich weiß nicht, wo die sind. Ich muss gucken. Wahrscheinlich im Rucksack bei Eckberg. So I need to choose one at two. Das ist nicht magnetic, keiner. Wo ist die? Ja, das ist rausgefallen. Oh, da Oh. vielleicht im... Oh, da ist das noch hier. Nee. Da kann ich einen neuen dran machen. Das ist kein Ding. Das ist schön, aber so... Ah, Was? das ist schön. Das ist zum Schreibtisch aufstellen. Hier? Ja. Als Ja, ja, genau. Auch die. Roma Colosseo, ayun oh. Laka guys, oy. Petersdom. Can I get alles? No, don't be greedy, Oli. Only two. Two is enough for handsome boy. So this one for me. Ilagay natin to sa table ko. Okay. One more. Dann nimmst du das auch noch. Das nehme ich. Ich habe kein Magnetic mehr. Wie kein Magnetik. Ja, das kann auch hier. Magnetic. Warte, ich guck mal eben, ob. Then here. Yun oh. Dry. Okay? Ito yung sa akin. Ilagay ko to sa table, itong dalawa. At saka the other one, ito, ay sa magnetic. Thank you, Dad Iver. Ich muss noch mehr haben. So wenig haben wir nicht gekauft. Wir hatten mehr. Wir Hast haben du jeden mehr? Tag was mitgenommen. Hallo, marami das na binili. And then, wo sind da? Wo sind die andere? Das muss der Eckbert gleich gucken. Ich möchte nicht in seinem Koffer rumkramen. Hier fehlt definitiv ein großer Magnet. Ja, Egbert, fehlt noch. Wo Egbert. sind die andere? Wo sind denn die anderen? Hast du vielleicht noch was im Ich Rucksack? suche gerade Werkzeug. Ja, hast du vielleicht noch was im Rucksack? Und dann würde ich an deiner Stelle den Glühwein jetzt trinken, weil kalt schmeckt er nicht. Dann ist es nämlich ein Kaltwein und kein Glühwein. Was ist das? Dankeschön! Lagay lang natin to doon sa kwarto. Tapos, after that niya, mag-inuman kami. Kakis, inuman kami ng Glühwein. Wala kaming gagawin ngayon kasi it's not last day. Hey, Gukma, wo sind die andere? Was? Hey, Na, mehr. Muss gucken. marami rin po sa binili. Guck jetzt gleich. Why you bought a lot? You know? It's not good for the health. Charot na. Busy pa talaga siya. Imbes mag-inuman na kami ng Glühwein siya, busy pa rin siya dyan. So, update. Ano nangyari dito? What's happening right now? Happening ist fertig. It's fertig da? Ist schon fertig? Ja. Wow, it's finished daw. Der ist fertig. Wow. Und die Reifen hast schon... Nö, das noch nicht. So weit sind wir noch Ah, nicht. schon läuft? Nee. Das sind wir Noch nicht? Nein, noch nicht. Aber du hast gesagt, schon fertig. Ja, läuft. Ohne. Wie viel hast du bezahlt? Was ist das? Ist das mit Rabatt? Nee. Ja, aber das war Black Friday Rabatt. Okay. Wow. 600 Euro. Wow, 600 Euro. 600 Euro? Für eins? Ja. Aber das ist. War viel. 600 Euro ito kagas. Viel Unterpreis. Viel 600 Euro is so, oh my God. günstiger als die anderen. Ja? Weniger als die anderen. Wow, finish na. Ito lang ginagawa ni Egbert ngayon. Today kasi is Nicolaus Tag. Tapos walang trabaho, walang guest. Tapos karating nila kagabi. So ngayon, pinagkabisihan niya kasi another day is next day, meron namang trabaho. May mga guest naman next day. Kaya ngayon, ginawa na lang niya. Siya lang nag-assemble nito. You assembled it, no? Huh? Assemble. Oder? Das Assemble. Alles zusammen. Ja. So, jetzt mache ich hier noch ein Dings dran. Brett. Ganda naman ang roller. Scooter. And do you want to ride? Please ride here. You can ride it here. Look, come here. Come, Andy. Get him here. Gara-garaan dyan ka ni Oli, no? Oli ba? Gara-garaan dyan ka ni Oli. Oli.
Andi. Ich liebe dich, Ding. Ich liebe dich. Andi, ang laki mo na. Super laki mo na, ha? Was denn? Was gibt noch hier? Egbert? Was willst du noch machen? Ich mache nur die Kletterer. Echt? Und das hier. Oo. Ako dito gumagawa ng pagkain kasi nagutom man ako eh. Yung ano ang kakainin natin, sinigang na baboy. Ayan oh, nagsigang tayo ng baboy oh, ayan oh. Kunti na lang to. Hindi mas na kumakain ito ka guys. Lalo na kapag kaning baboy, si Dad Uwe, hindi siya kumakain yan. Kaya, uubusin na lang natin ito. Yan, busy. Thank you Lord kasi pag ano ba, nakapag-relax din kami today. I love you till the day that I die. Till the day that I die. Kuha tayo ng rice. Ito yung rice natin, leftover. So, yan. Hindi ko na pinainit yung rice. Hindi siya pinainit kasi yung sabon nito super init. Kaya hindi ko na pinainit yung rice na yan, no? Sa niluto ko nito, ako lang kumakain. Lalo na kapag andito si Joey, hindi siya kakain nito kasi nga, vegetarian isda. Joey man tayo. Ubus na siya. Dapat ubus na talaga to kasi ano ba, mapanis, sayang. Diba? So, ubus na siya. Wow. Sarap ng panahon. Medyo na ako, nahilo ako sa sa glue vine na ginawa ni Dad Uwe. Grabe naman talaga yung kain po tayo ka guys. Kain lang po tayo. Wow, sarap maghigop ng sabaw, no? Super sarap maghigop ng sabaw in this trying times. In this time. Trying times po. Bakit ko nasabi na trying times? Kasi po, I'm hurt. Hindi ko na pong sabihin. Next time na lang. Next time na. Anong pinagdaanan ko sa buhay. Minsan ba, may pinagdaanan ako sa buhay na I keep it on myself. In myself o on myself? Or by myself? Pili kayo. Pero ako lang kim. Tinanong, si Dad Uwe, alam niya na meron akong pinagdaanan kasi nga, sabi niya, the way you talk, the way you smile, the way you, hindi na normal na like Oliver before na walang pinagdaanan. Hindi walang dinadala ba? Malaman niya kasi yung Oliver na walang pinagdaanan at Oliver na may pinagdaanan. Sabi niya, you can talk to me, please. Tell me everything. Pero sometimes I don't want ba kasi sometimes kasi gusto ko na kinikim-kim ko na lang para kung maging okay na, at least ayoko makapag-disturbo na ibang tao. Yes, I can talk. Yes, I can share. But yung mahal ang problema, alam ko mga people around me, meron din sila mga sarili problema. Ayoko na makadagdag. Alam mo yung ganun. But, no, sometimes, or often, dapat din talaga din na share din sa mga tao around us kasi para hindi tayo ikikim-kim na sarili natin. But sometimes, meron ding sometimes no na tayo lang, gusto natin isolve din, tayo lang nakakaalam sa mga battles natin. Kasi, yeah, tayo nakakaalam sa mga battles natin. Siguro sa personal connection natin kay God at saka sa atin. Tayo lang dalawa, ako at saka si God lang nakakaalam. Alam mo yung ganun, no? Na ayaw kasi natin ma-judge tayo sa ibang tao. Kasi only God can judge us. Ayaw din natin na tayo sa ibang tao, di ba? Gusto natin na tayo na lang at si God kasi I know God will not judge us. And He will hear us. Kaya yung Egbert na yan, dumadaan na yan sa likod ko. Kain na po ka, guys. Kain lang po tayo, ha. Kung gusto yung kumain, punta kayo dito. Hi, naalala niyo po na binigyan ako ng saging ni Harvey na 3. Ngayon, hinog na siya. So, ang ginawa ko ay
Niluto ko siya into pinaypay. Sa Tagalog daw nito is maruya. Yan. Hinintay ko talaga to na mahinog. Tapos, ano na lang, timing dito mga daddy ko para makain sa nito. Kasi last time na nagluto ako ng pinaypay, super nasarapan sila at nagustuhan nila. So ngayon, niluto ko talaga na 3. Isa-isa talaga kami. Kaya pala sabi ni Harvey, 3 ang binigay ko Oli kasi 3 kayo dyan sa bahay. Kaya isa-isa kayo para fair lahat. Mautak nito sa Harvey ba? Harvey, isa ka mautak na babae. So, ito, pinaypay, maruya. Sa amin yan, pinaypay. Tapos nung nag-upload ako nito, nag-post ako sa Facebook, sabi nila, maruya daw. Maruya pala yan sa Tagalog. Ba pala talaga, no? Kaya sa amin, pinaypay lang yan. Alam yung pinaypay, yung ganun, pinaypay. Hindi ka man pwede nito, kasi saging man ito. Hindi ka man pwede. Actually, bidish din na. Uy, tilap-tilap ang kasaka eh. Ayan, the other one. The other scooter. Dalawa kasi yan, binili. Tapos may dalawa na sila, diba? Tapos ngayon, bili na ulit ang dalawa. Di ko alam bakit bili namin. Tapos yan, i-assemble na naman yung isa. So yung isa, tapos na yung kanina. So isa na naman na pinagkaabalahan ni Daddy Egbert. Ikaw pa rin ang baby ko. Ang baby ko. Ano, busy talaga si Daddy Egbert. Busy. Ist das jetzt weiter? Kannst du mir mal kurz helfen? Warum? He needs my help. Nur mal festhalten, weiter nichts. Das ist weg. Alles gut. Wo gehst du hin? Jetzt Abendessen. Weißt du? Dann ich bleibe 3 Stunden. Weiter. Das war der Abgrund. Das ist noch besser, ne? Ja, natürlich. Ikaw pa rin ang baby ko. Ang baby ko. Jetzt musst du abmachen, dann kannst du nicht so. Napagod na ako sa akin! Was willst du? Was willst du von mir? Und dann? Was willst du noch? Jetzt. Genau, das wollte ich schon sagen. Ja. Achso, mach erstmal die zweite. Hinter dir ist noch eine Kiste. So. Dann die Kürzer drauf, genau. Genau, dann will ich mal den Lenkrad festhalten. Dann. Ja. So. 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 Wunderbar, danke sehr. Ito siya, napagod ng aking pinaypay, Daddy Egbert, oy. Pinupuri, sinasamba kita. Kilang Diyos. Wow, sarap na nito. Totoo na po siya ka, guys. Lagyan natin siya ng konting sugar. Para medyo yung perfectionist ka ba, no? Diba? Gusto mo talaga lahat lutuin.
Ha, naglibog na ako dito ba? Luto na. Kain na po kami. Yung sobrang perfectionist mo no, na dapat sa gilid, luto din talaga. Dapat luto lahat. Ja, natürlich. Ich mache dann eine Zusammenfassung. So. Ito pa rin ang bibi ko. Today is only cheating day. Cheat day. Kain, inom, tulog. Uy! So, sarap na nito. Ayan. Guys, I'm going to end this vlog. Sana nag-enjoy guys sa vlog natin today. Please don't forget to like, share, subscribe. This has been Oliver Gemiker and then, cheers! Hast du mein Handy gesehen? Sarap na nito. Handy? Bye-bye!